hattest den Traum von der Erde, vom Regen und der Sonne, von den Gärten und den Bäumen, so fügsam in deinen Händen. Du hattest immer auf den Lippen die Worte, die einst die Aragonier sprachen. Ich sah dich an und du warst der Vertreter jener goldgelben Felder. Ich folgte dir nicht in deiner Leidenschaft für die Erde, doch ich bewunderte dich und bis zum Ende respektierte ich deinen Traum. Ich lebte mit dir. Jetzt, da du alt bist, ein wenig älter als ich, sitzt du da, ohne deine Felder zu betrachten, ohne die Sonne hoch oben, die sie erleuchtet, ohne all das, was du geliebt hast. Hier bist du nun, hinter den Fensterscheiben, erschöpft und ohne Kraft, deine Liebe zu pflegen. Ich sehe dein Gesicht und leide mit deinem Ausdruck der Enttäuschung, der mir sagt, dass du nicht weißt, wer und warum diese Fata Morgana erschaffen hat. Welcher seltsame Zauber ließ dich glauben an die Wirklichkeit dessen, was du liebtest? Und ich auch, wie oft habe ich mich auf den Wegen des Lebens verirrt. Alles war voller Wahnsinn, ich endete stets getäuscht auf der Suche nach Trugbildern. Ich gab mich wie ein Narr wahren Geistern hin. Jetzt, mein Geliebter, seh ich dich und verehre dich, und ich bleibe an deiner Seite, an der letzten Fensterbank. Eine Tropfen Wasser gleitet über das Glas. Der Tag ist trüb, ich denke an jene Zeiten, als wir wie Kinder durch das Labyrinth der Illusionen gingen. Doch all das zerreißt der Schmerz des unverstandenen Schreis in deinem Blick. Wer wird sich um meine Felder kümmern? Jetzt, mein Geliebter, brauchen wir keine Täuschungen mehr. Leide nicht länger, lass uns gehen zu jenen Feldern, die jenseits der Zeit existieren, zur Sonne und Wahrheit, zu jenem inneren Leben. Leide nicht länger, lass uns gehen zu jenen Feldern, die jenseits der Zeit existieren, zur Sonne und Wahrheit, zu jenem inneren Leben.